Einen wunderschönen guten Morgen zur vierten Einheit der Daily Sports Challenge. In der dritten Einheit haben wir die Testung vollzogen, das heißt, jeder sollte jetzt wissen über seine Maximalleistung, die er abgerufen hat, was sein Ist-Zustand ist. Ich würde euch bitten, schickt mir eure Testdaten einfach kurz per E-Mail an office@spitzensportler.com, dann könnt ihr es archivieren und am Ende dann schauen, wer bei der zweiten Testung dann die beste oder maximale Leistungssteigerung erlangt hat. Wer die Testung noch nicht gemacht hat, schaut, dass ihr es in der KW 18, das heißt in der Woche jetzt noch erledigt habt, damit ihr am Ball bleibt und im Programm gut fortfahren könnt. Da das jetzt eine Maximalleistung war, wird natürlich euer Körper euch sagen, hey, Muskelkater, es zwickt dort und da ein bisschen. Das ist ganz normal. Am ersten bzw. am zweiten Tag wird es meistens dann noch ein bisschen mehr. Das soll euch sagen, euer Körper ist bereit, sich daran anzupassen und eure Leistung, die ihr von ihm verlangt, nach oben zu pushen. Ja? Das heißt, der Körper versucht immer, sich dem anzupassen, was wir gerade fordern von ihm. Fordern wir die Couch, wird er nach unten gehen. Fordern wir Leistung, wird er versuchen, dem sich anzupassen, um seine Leistung zu steigern. Das ist ganz normal. Das ist das Prinzip der Superkompensation, das erkläre ich in der nächsten Einheit. Heute gehen wir in unserem Core-Bereich. Ganz wichtig, der ist immer dazu da, dass wir aufrecht stehen und aufrecht sitzen können, dass unsere Organe geschützt sind. Und wichtig ist, der ist sowieso immer aktiv. Das heißt, dem brauchen wir heute keine Regeneration geben, weil wir haben natürlich gehört, dass einige mit ihren Beinen ein bisschen Probleme haben, nach so 150 bis 200 Kniebeugen klar. Und deswegen lassen wir die heute ein bisschen ausgehen in den Core-Bereich und pushen den. Das heißt, die heutigen 3 Übungen, die wir machen, ist ein Standard-Sit-Up. Dann Hüftheben, Beckenheben für die untere Bauchmuskulatur und die Swim-Übung finde ich zurzeit relativ cool, weil wenn es jetzt dann heißt, ab in die Freibäder und es gibt kein Wasser, sind wir mit der top da. Ich zeige es euch vor und macht es mit. Also, Sit-Ups. Ganz klar, Rückenlage einnehmen. Ich bevorzuge sie immer so, dass ich die Beine im 90-Grad-Winkel habe, Oberschenkel zu Unterschenkel, Fußsohlen gerade nach vor aktiv. Jetzt ist wichtig, Lendenwirbelsäule zum Boden gedrückt, das heißt, ich ziehe den Bauchnabel zur Wirbelsäule, um da mal zu fixieren. Ob ihr die Arme jetzt seitlich habt oder vorne, ist vollkommen egal. Wichtig ist nur, zwischen eurem Kinn und dem Brustbein ist schöner Faustplatz, dass das nicht das wird, weil das ist schlecht für die Halswirbelsäule. Helfen können wir uns damit, wenn wir einfach zur Decke blicken. Ja? Die Übung schaut so aus, ich mache es meistens so oder so. Ja? Blick nach oben, anheben. Senken, anheben, senken. Wichtig ist, dass wir während der Übungswiederholung die Schulterblätter immer in der Luft haben, das heißt immer in Spannung sind. Ja? Schön anheben und senken, Blick nach oben und fertig. Ja? Fehler, die wir machen können, ist das. Ja? Und wenn das Ganze irgendwie so zu wackeln anfängt. Einfach immer schauen, dass wir Spannung im Chor haben und dass das locker ist. Zweite Übung. Beinheben, Ausgangsposition diese, Fußsohlen zur Decke, Oberkörper wieder aktiv, da ist wieder der Platz. Und jetzt gehen wir her und heben nur das Becken nach oben. Und das kommt aus der unteren Bauchmuskulatur. Ist am Anfang vielleicht ein bisschen schwieriger, könnt ihr ruhig ein bisschen anwippen, das heißt, ihr holt die Beine und drückt sie dann Richtung Decke. Wichtig dabei ist, dass wir nicht mit den Ellbogen uns nach oben pushen, sondern das kommt von da unten aus. Ja? Zack, zack. Dann immer wieder stabilisieren und von Null anfangen. So, das waren die Übungen für die Bauchmuskulatur. Jetzt die Übung für den unteren Rücken, also die neue Übung für Freibäder ohne Wasser. Geht's normal in Bauchlage, dann Fußspitzen aufstellen, Stirn an den Boden, Arme nach vorne und jetzt heben wir oder spannen wir an, Bauchnabel zur Wirbelsäule, Gesäß anspannen, Stirn vom Boden weg, Zehenspitzen vom Boden weg, der ganze Körper ist angespannt und jetzt Arme nach vorne, Ellbogen zum Brustkorb, Arme nach vorne, Ellbogen zum Brustkorb. Das ist Schwimmen ohne Wasser in der Corona-Saison 2020, ja? Könnt ihr euch dann auch ins Becken legen, schaut sicher total lustig aus und ihr macht trotzdem was für euren Körper und sorgt für Spaß im Freibad. Wichtig heute ist der Ernährungstipp. Ich hätte halt gern, dass ihr bei jeder Mahlzeit, die ihr zu euch nehmt, den Fokus wirklich aufs Essen legt. Wir machen nichts anderes. Wir machen kein WhatsApp schauen, kein Facebook schauen, kein Insta schauen,
keine Zeitung lesen, sondern wir konzentrieren uns einfach mal nur aufs Kauen und auf den Geschmack unserer Nahrung. Lasst euch A, Zeit dabei und B, esst, wenn's esst. Ich wünsche euch einen coolen Tag, happy workout, stay tuned, always lead, never follow.